Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge How to Play. In diesem Video schauen wir uns den europäischen Zerstörer Ragnar mal genauer an. Die zugehörige Kapitänsskillung sowie Modulauswahl findet ihr im angehängten How to Bildvideo. Am Anfang schauen wir uns wie immer erstmal das Gegnerteam an. Wir haben ein U-Boot, wir haben 3 DDs, wir haben 2 Kreuzer und 5 Schlachtschiffe und einen Flugzeugträger. Welche Schiffe können uns gefährlich werden? Da ist zum einen die Sherman ein Problem für uns mit SAP, dann die 2 Radarschiffe, die 2 Nevskis und selbstverständlich der Carrier. Auch das U-Boot kann für eine Ragnar ein Problem sein. Gerade die Gear 4, interessantes Movement. Also ihr seht, mein Plan war jetzt erstmal für A zu spielen, um hier Druck aufzubauen. Und das funktioniert sehr gut, weil wir die hier für ihr aggressives Gameplay hier punishen können. Erst war er normal spotted und dann konnten wir ihn über unser Radar als First Blood abholen. Sehr, sehr nice. So ein Early Kill auf einer Flanke ist immer das, was ihr mit einer Ragnar haben wollt. Gerade wenn auch der Gegner nicht viel auf euch schießen kann. Das ist ein sehr großer Vorteil, weil ich komme jetzt ziemlich günstig mit einem DD-Kill weg. Also war echt preiswert. Wir haben vollen DD bekommen für ein bisschen Damage an mir. Zu Ragnar selber, ihr habt einen DD, der sehr tanky ist. Da kann sehr viel bouncen. Gerade die kleinen Kaliber, die viele DDs haben, machen euch nicht, wenn HE geschossen wird. Bei AP müsst ihr da ein bisschen aufpassen, weil man bei der Ragnar da Bullpens bekommt. Ich werde jetzt vom U-Boot ein bisschen weggedrückt, ziehe jetzt meine Damage Con, um den Ping zu clearen, damit mich diese Torps hier nicht erwischen. Nachdem jetzt hier die Seite gecleart ist und ich festgestellt habe, bei A kann man nicht mehr wirklich viel machen, da der Gegner hier auch im Kite dreht, versuche ich mich jetzt hier nochmal in eine Position zu bringen, wo ich Damage farmen kann. Da bietet sich die Schliefen gerade ganz gut an. Den kann ich hinterm Berg ein bisschen farmen. Wichtig ist zu wissen, ihr habt mit der Ragnar keine Torps. Das heißt, ihr seid nur auf Gun Damage angewiesen. Und gerade umso länger ein Game geht, umso mehr Impact könnt ihr mit einer Ragnar generieren. Und ihr seid halt wirklich davon angewiesen, dass ihr BBs farben könnt, dass ihr Brände legen könnt. Und damit könnt ihr euren Damage sehr, sehr schnell hochdrücken. Solange es hier noch Farmmaterial gibt, bleibe ich jetzt auch in A und schaue, dass ich hier meinen Damage mache. Wichtig bei solchen Farmaktionen ist es, dass ihr eure HP nicht in Gefahr bringt. Ihr habt zwar 3 Heals mit Inspekteur, aber trotzdem versucht so HP-effizient wie möglich mit einer Ragnar zu spielen. Versucht euren Motorboost im richtigen Moment zu nutzen, da ihr ein relativ langsamer DD seid, der mit dem speziellen Motorboost dann auch noch ganz gut Salven dodgen kann. Ich lasse mich hier jetzt erstmal zugehen, weil ich gemerkt habe, okay, die Secondaries von der Schliefen sind voll auf mir drauf. Habe jetzt eigentlich gedacht, ich kann die Schliefen hinterm Smoke von der Lepanto ein bisschen farmen. Das hat leider nicht funktioniert, da wir ein U-Boot in unserer Broadside sitzen haben. Ihr habt die Torps gesehen, ihr habt den Ping gesehen. Aber diese Schliefen muss jetzt raus, deswegen ziehe ich hier meinen Motorboost. Versucht diese Secondary Shells und die Incoming Nevsky Shells so gut wie möglich zu dodgen.
kriegen den Kill auf die Schliefen. Damit ist beim A-Cap erstmal alles safe. Deswegen schiebe ich jetzt in die Mitte rein zum B-Cap, um da Feuersupport geben zu können, Flak-Support geben zu können und auch in Bezug auf C langfristig auch nochmal Unterstützung geben zu können. Ihr seht auch, ich versuche immer wieder so viel Damage wie möglich mitzunehmen. Wenn irgendwo was aufgeht, gleich drauf und versuchen mit HE Brände zu setzen, um da permanenten Schaden über Zeit generieren zu können. Wenn der Carrier euch anfliegt oder in die Nähe fliegt, macht eure A an, gebt eurem Team Feuersupport, was das angeht. Ist immer wichtig, da so viel wie möglich auch rauszuholen aus eurem DD, sei es an Damage, sei es an Spotting und natürlich auch an AA-Support. Switch jetzt so ein bisschen auf die Bourgogne. Der ist gerade nicht so fixiert auf mich. Das ist auch immer so ein wichtiges Thema, wenn ihr mit der Ragnar Schiffe farmt. Sucht euch immer Schiffe aus, die vielleicht nicht auf euch zielen oder die isoliert sind, wo ihr in Ruhe farmen könnt. In einem Crossfire Schiffe farmen kann relativ anstrengend sein, gerade wenn ihr keinen Motorboost ready habt. Versucht also hier ein bisschen auf die Map zu schauen und zu gucken, welche Ziele kann ich beschießen, ohne wirklich HP traden zu müssen. Man sieht jetzt, wir haben hier unsere A-B-Flanke weitestgehend gecleart. So ein bisschen das Problem ist diese Nevsky in A. Die wird wahrscheinlich unten dann noch dieses A-Cap auch holen, weil ich sehe jetzt nicht, welches Schiff ihn davon abhalten soll. Da jetzt runterzufahren, lohnt sich mit einer Ragnar nicht. Zum ersten, weil ich ihn DPM-technisch nicht kriege. Und zum zweiten muss ich versuchen, hier oben die DDs zu fighten. Das ist so ein bisschen das Ziel. Wir haben jetzt vor uns eine Sherman im Smoke sitzen. Da war meine Idee jetzt, wir pirschen uns da jetzt ganz gemütlich ran mit der Alvaro zusammen und versuchen, den dann rauszunehmen und dann mittelfristig auch Richtung Shimakaze zu gehen. Ja, wir haben jetzt gesehen, unsere Alvaro ist spotted. Ich bin noch nicht in Radar Range, sonst würde ich das Radar ziehen und ziehe jetzt das Radar, um die Sherman hier runterzunehmen, um meine Alvaro hier abzusichern. Kriegt auch nochmal Shots von der Izumo, kann die aber ganz gut dodgen. Als nächstes Fokusziel die Izumo. Haben wir gut rausgekriegt. Und Carrier fliegt mich jetzt an. Müsst ihr ein bisschen Auge drauf haben, dass ihr das dodgt. Deswegen habe ich jetzt auch meinen Motorboost gezogen. Kriegt trotzdem eine gute Salve auch von der Bourgogne mit. Krieg aber nochmal einen Brand. Und wundere mich auch die ganze Zeit, warum ich offen bin. Aber das liegt halt daran, dass die Shima hier oben ist. Das heißt, wir müssen da ein bisschen aufpassen. Auch die Nevsky schießt auf mich. Und habe mich jetzt entschieden, erstmal aufhören zu gunnen und für das C-Cap zu gehen und dann nach der Shima zu suchen. Weil die Shima auf der 7er, 8er, 9er Flanke kann unangenehm werden für unseren Carrier, für unsere Yamato. Und ist deswegen für mich auf jeden Fall erstmal Fokus Target. Deswegen farme ich auch die Bourgogne nicht. Wäre möglich gewesen in dem Fall, aber ich möchte das Cap haben und ich möchte die Shimakaze haben. Das ist jetzt erstmal wichtig, dass wir hier unseren Punktestand absichern, unsere Führung möglicherweise ausbauen. Bin jetzt gespottet, das heißt, die Shima ist hier irgendwo, da kommen die Crossshots. Ich bremse ein, um die zu dodgen. Krieg die gedodged. Cap ist jetzt unser. Radar ist leider auf Cooldown. Deswegen kann ich aktuell nicht viel machen. Bei der Ragnar ist es auch so, wenn ihr die Ragnar auf Voll Concealment baut, dann geht ihr bei 7,5 auf.
euer Radar liegt auch bei 7,5. Das heißt, wenn ihr spottet seid, ist auch was in eurem Radar drin. Das ist wichtig zu wissen. Das geht aber allerdings nur, wie gesagt, wenn ihr Concealment geskillt habt. Hier jetzt mein Radar, um die Shimakase zu spotten. Das gelingt. Wir haben auch den Vorteil, dass der Carrier mit drauf ist. Liefern jetzt die Shots auf ihn ab. Kriegt hier auch gleich mal einen Brand. Und wir können hier guten Damage auf den DD machen. Und da merkt ihr auch, wie viel Damage so eine Ragnar auch machen kann. Carrier holt ihn jetzt ab. Damit ist unsere Flanke erstmal gesichert. Das ist wichtig für den weiteren Verlauf des Games, weil ihr auch seht, das Game ist relativ knapp. Wir haben zwar eine Führung, aber die kann auch schnell mal verloren gehen. Vor allem hat der Gegner noch 2 Nevskis. Das kann äußerst unangenehm werden. Carrier ist auch noch da, ein U-Boot. Das heißt, ihr seid in vielen Situationen permanent gespottet. Und unsere Kommissar versucht jetzt hier gegen die Nevsky was zu tun. Wobei ich sagen muss, ein 1 gegen 1 ist für die Nevsky eher winnable als alles andere. Und der Carrier sitzt auch noch auf ihm drauf. Da kommen dann auch die Torps noch vom U-Boot und holen die Kommissar ab. So, wichtig wird jetzt sein, irgendwie zu schauen, dass wir diese Nevsky gekillt bekommen, um hier unser B-Cap zu verteidigen. Des Weiteren haben wir oben noch eine Nevsky, auf die müssen wir noch aufpassen, und das U-Boot. Versuche jetzt hier ein bisschen Damage auf die Nevsky zu kriegen, um ihn zu resetten auch. Aber was ich jetzt für mich hier auch merke, meine Position ist nicht ganz so gut aktuell, weil ich mich in so einer Position befinde, wo man nicht gut manövrieren kann, und das wollt ihr mit einem DD nicht, gerade wenn ihr ein Gun-DD seid. Deswegen versuche ich mich jetzt erstmal Open Water zu positionieren. Das dauert mit einer Ragnar auch etwas länger, weil die Ragnar ein sehr träger DD ist. Und da kann so ein Turn schon etwas anspruchsvoller sein. Ja, ihr seht, ich versuche immer wieder die Nevsky zurückzusetzen. Man muss sagen, Nevsky ist kein gutes Schiff für euch zum Farmen. Weil ihr seht, der hat einen direkten Schussbogen. Ist schwer zu dodgen, gerade mit so einem langsamen DD, wie wir einer sind. Und auch das U-Boot sitzt hier vor uns. Ich habe eigentlich gehofft, dass unsere Yamato noch löscht. Die geht jetzt aber raus. Und bei sowas ist es so, wenn ihr auf sowas geht, müsst ihr auf jeden Fall im Hinterkopf behalten, dass das teuer wird HP-technisch. Und auch immer wieder schauen, dass ihr da vielleicht rauskommt. Dass ihr euren Speed Boost auch ready habt, um da rauszukommen. Ich habe mich jetzt auch dafür entschieden, aufzuhören zu schießen, um hier wirklich rauszukommen, weil ich gemerkt habe, diesen Trade kann ich aktuell nicht gewinnen. Das ist so ein bisschen mein Problem. Und versuche jetzt auch aus seinem Radar rauszufahren mit dem Speed Boost, um da erstmal safe zu sein. So, ich habe jetzt gesehen, er dreht die Türme auf meinen anderen DD. Das war für mich die Chance, nochmal wieder drauf zu schießen, um ihn wieder zu resetten. Das klappt hier sehr gut. Und umso mehr Range ihr auch habt zum Gegner, umso einfacher ist es auch zu dodgen. Schaffe jetzt auch genügend Ablenkung durch meine Shots, dass der Carrier ihn finishen kann. Der Permabrand ist jetzt nochmal etwas unangenehm, weil ihr seht, ich habe schon nicht mehr so viel HP. Das ist unangenehm und da holt der Gegner Carrier unseren DD noch raus. Das heißt, wir sind jetzt in der Unterzahl. Ich versuche hier nochmal Resets zu bekommen aufs U-Boot.
Klappt leider nicht. Wird jetzt aber nochmal gespottet. Ich probiere es weiterhin. Der Vorteil ist, ich kann jetzt hier zugehen. Und was war jetzt meine Idee? Ich habe jetzt gesagt, okay, ich habe wenig HP. Wir haben einen Punktevorsprung. Den können wir wahrscheinlich über die Zeit retten. Deswegen fahre ich zu meinem Carrier und versuche dem AA-Support zu geben. Damit der noch Resets machen kann, den anderen Carrier anfahren kann und möglicherweise noch das 1 gegen 1 gegen den Carrier gewinnen kann. Des Weiteren habe ich jetzt auch gesehen, wo der Gegner-Carrier ist. Und deswegen versuche ich den so ein bisschen zu umrunden. Und zwar auf die E-Linie runterzukommen, um den möglicherweise auch nochmal farmen zu können, beziehungsweise killen zu können. Gerade mit so einem geringen HP-Pool seid ihr auch ein One-Shot für eine Nakimov, wenn ihr im falschen Moment eure E anhabt. Deswegen seid da sehr vorsichtig. Gerade mit den Dive-Bombern kann er euch da wirklich gut wehtun. Deswegen managt eure Flak so, dass er auf jeden Fall den Drop nicht mehr bekommt auf euch. Weil ihr seht, ich mache sofort meine E an, wenn er da ist. Schafft es auch, ein Flugzeug runterzuschießen. Aber das hilft auf jeden Fall. Jedes bisschen hilft, weil jedes Flugzeug weniger ist eine Bombe weniger, die auf meinen Carrier geht. Des Weiteren dezimiert er auch die Staffeln vom Gegner-Carrier. Ich mache auch meine Flak gleich wieder aus. Das ist ganz wichtig, dass ihr da mit eurer Flak immer gut haushaltet. Immer dann anmachen, wenn der Gegner wirklich in eurem Spotting, in eurem Air-Spotting drin ist und dann gleich draufhauen. So, Carrier ist jetzt spotted. Ich nutze die Gelegenheit, um auf ihn zu schießen. Und des Weiteren auch mit meiner AA Supporter zu lassen. Die Nevsky ist jetzt auch am Start. Da muss ich jetzt ein bisschen aufpassen. Das heißt, ich muss dodgen und auf den Carrier schießen. U-Boot ist auch noch zusätzlich da. Also es wird hier eine sportliche Aufgabe. Aber ich denke, den Carrier-Kill werden wir hier bekommen. Der hat auch nochmal seine letzte Staffel starten lassen. Beziehungsweise seine vorletzte Staffel. Da kommt nochmal was. Hat jetzt auch voll eingedreht. Das Problem ist so ein bisschen, dass ich mir jetzt viel aufs Deck schieße. Kriege jetzt aber nochmal einen Brand auf ihn. Und damit den Kill, weil er keine Damage-Con mehr abhat. Muss jetzt noch die Incoming Planes dodgen und die Nevsky-Shots. Das wird jetzt nochmal eine kleine Herausforderung. Hab da ein bisschen Glück auch, dass ich die eine Bombe nicht bekomme. Aber das Game ist jetzt safe, weil wir in 50 Sekunden das Ding abgeholt haben, haben einen guten Punktevorsprung. Jetzt ist es wichtig halt zu überleben, um das Game möglicherweise nicht noch wegzuwerfen. Wir sehen in der Runde, wir haben unsere HP ganz schön gut eingesetzt. Ich habe alle Heals gebraucht. Und wir sind jetzt nur noch bei knapp 3k. Wir haben auch knapp 2 Millionen Potential, also auch gut Damage getankt. Und auch alle Consumables aufgebraucht. U-Boot ist jetzt auch keine Bedrohung mehr. Und ich habe mich jetzt entschieden, so kurz vor Ende nochmal zu sagen, ich versuche mein Damage zu optimieren. Die Nevsky hat ihre Türme nicht gedreht und kann da nochmal ein bisschen was rausholen. Wenn ihr wisst, dass die Runde safe ist, nochmal am Ende ein bisschen schießen. Zum Endscreen, wir haben 3 Kills, 33 Flugzeuge, gut Brände, 11 Resets, also war auf jeden Fall eine solide Runde, was das angeht. Schauen wir noch zur Teamwertung. Wir haben grob 2-3 Base, also auch hier, man sieht, es war echt eine solide Ragnar-Runde und wir haben das Game auf jeden Fall mitentschieden. Zu Ragnar allgemein, Ragnar ist ein sehr starker DD, wenn ihr gegen DDs kämpft, im 1 gegen 1. Ihr müsst ein bisschen auf AP aufpassen.
Da seid ihr anfällig. Gerade sowas wie eine Druid kann euch da ganz schön einschenken. Da hilft es nicht, dass ihr so eine gute Panzerung habt, aber gerade gegen kleinkalibrige DDs, wenn die Haie auf eure Broadside schießen, kriegen die nur Abpraller. Allgemein in der aktuellen Meta ist Ragnar ein bisschen schwierig, da sie sehr, sehr passiv ist und die Games nicht so lang gehen. Das ist so ein bisschen das Hauptproblem, was ihr habt, dass ihr viel Damage über Zeit macht. Ihr müsst in Ruhe BBs farmen, ihr müsst in Ruhe Cruiser farmen und das geht halt nicht in kürzester Zeit. Und das ist halt so ein bisschen das Problem, dass ihr gute, lange Runden braucht, um auf ein gutes Game zu kommen. Hat man hier auch gesehen. Ich hoffe, euch hat dieses How to Play zu Ragnar gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Like beziehungsweise einen Kommentar da, wenn ihr Fragen zum Schiff habt oder Feedback zum Video. Über ein Abo würde ich mich auch sehr freuen. Vielen Dank fürs Reinschauen. Die Mütze ist raus. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao. Ciao.